Tag erheben sich die Picos de Europa bis auf 2600 Meter Höhe. Ganz fern sind hier die Ballermänner, der Flamenco, die Sangria. Spaniens Norden ist grün und die kantabrische Gebirgskette zwischen dem Baskenland und Galizien ist von Flüssen und Bächen durchzogen. Sie werden breiter, meistens sanfter und führen uns an die Atlantikküste. Von hier kommt die segensreiche Feuchtigkeit. Die Küste in der Provinz Asturien macht ihrem Namen alle Ehre. Costa Verde, grüne Küste. Und das sind die Bilder, die hier jeder machen möchte. Die Picos de Europa sind der höchste Abschnitt der kantabrischen Kordilleren. Von den beiden Bergseen Lago Enol und Lago de Ercina aus führen Wanderwege und Eselspfade in das geschützte Gebiet. Die Gipfel der Picos reichen bis über 2600 Meter hinauf, nur 25 Kilometer Luftlinie vom Atlantik entfernt. In den schroffen Schluchten zeugt nur wenig von Menschenhand Geschaffenes von frühester Besiedlung. Trotzdem sind die Picos gut erschlossen. Mit dem Auto sind wir in nicht mal 2 Stunden schon wieder am Meer, diesmal in der Provinz Kantabrien. Der Strand von Comillas liegt im Abendlicht. Kaum zu glauben, dass wir eben noch im Hochgebirge waren. Es gibt jede Menge gut erhaltene oder gut restaurierte Bauten. Hier lässt es sich wunderbar flanieren. In fast jeder Ecke ist etwas zu entdecken. Wappen schmücken die schmalen Wände zwischen den Häusern. An dem kleinen Rathaus lässt sich die Geschichte des Ortes studieren. Gleich daneben die schlichte, aber imposante Kirche. Von oben betrachtet scheint Comillas direkt am Horizont zu wohnen. Architektonisch eher bizarr nimmt sich der Königspalast auf der Halbinsel Magdalena aus. Er stammt aus dem frühen 20. Jahrhundert, wird heute als Sommeruniversität genutzt. Man kann schlechter wohnen.